Grüezi mitenand und hoi zäme. Ich bin wieder einisch da, Kathrin Erni von swissgermanonline.com. Und heute wollen wir über Hunde reden. Sind ihr Hundehalter? Habt ihr ein kleines Hündli? Wir haben einen Hund, das heisst, meine Tochter hat einen Hund, aber er ist der Hund von der ganzen Familie. Es ist so wie auf dem Bild, es ist ein Malteser. Und er hat schöne weiße Haare. Und er fährt manchmal mit mir im Velo. Unser Malteser, unsere Luna, sie heisst Luna, hat nicht so gern Hundefutter. Sie hat nicht so gern Trockenfutter. Sie isst lieber frisches Fleisch oder Herdöpfel oder Rüebli, Peperoni, Gemüse. Aber so Hundefutter isst sie nur, wenn sie ganz, ganz fest Hunger hat. Auch bauen tut sie eigentlich nicht. Am Anfang hat sie sehr wenig gebaut. Und jetzt tut sie bauen, wenn sie mit den Hunden von der Nachbarschaft redet. Oder wenn sie ruft: „Hey, hey, es ist jemand an der Tür.“ Aber eigentlich ist sie sehr ein freundlicher Hund. Meistens, wenn wir gehen spazieren, haben wir sie an der Leine. Dann haben wir besser Kontrolle über unsere Luna. Sie lässt nicht immer zu. Sie schnüffelt in der Gegend um und interessiert sich nicht so fest für uns. Darum nehmen wir sie meistens an die Leine. Sie kann noch nicht so gut folgen. Sie ist erst jung. Und wenn sie Gacki macht, dann natürlich müssen wir das aufsammeln. Je nachdem, wo sie Gacki macht. Aber wir schauen, dass wir immer ein Säckchen dabei haben und eine Gacki können einsammeln können, dass niemand plötzlich eine böse Überraschung hat, wenn er in eine Hundegacki reinläuft. Und ihr? Habt ihr Hunde? Ist das dein Hund? Was ist das für eine Rasse? Ich liebe deinen Hund. Hunde sind treue Begleiter und meistens sehr liebevoll und sie wachsen einem ans Herz. Wie heisst dein Hund? Gehst du viel mit ihm spazieren? Oder lässt du ihn einfach im Garten frei rumlaufen? Wie alt ist dein Hund? Unsere Luna ist 2. Sie ist schon erwachsen. Für einen Hund ist das schon erwachsen, aber noch jung. Wenn du nicht weisst, was das für ein Hund ist, wenn du jemanden triffst mit einem Hund, dann kannst du fragen: Kann ich ihn streicheln? Kann ich den Hund streicheln? Ist es ein lieber Hund? Ja, man kann nicht alle Hunde streicheln. Es gibt Hunde, die das nicht gern haben, wenn fremde Leute sie streicheln. Aber unsere Luna kann man immer streicheln. Sie liebt das. Da ist etwas falsch gelaufen. Ich weiss nicht, wieso das ein roter Hintergrund ist. Vielleicht, weil Beissen sehr aggressiv ist. Das Slide wäre zum Thema Beister. Ist es ein böser Hund, ein gefährlicher Hund? Beister? Das ist nicht so gut. Okay, das wär's gsi für heute. Vielen Dank fürs Mitmachen. Es hat mich gefreut, dass ihr sind da gsi und ich wünsche euch, dass ihr viel Spass habt mit euren Hunden, viel Freude und für die, die keine Hunde haben, dass sie auch mit Hundebesitzer über ihre Hunde können reden und Hunde streicheln, mit ihnen spielen. Das ist immer lustig. Merci vielmals fürs Mitmachen. Tschüss zusammen.